você ainda. Das ist dieser Bosnien. Das ist nicht. Ja, du kennst es. Und die drei Tage schon dran. Ich hab das echt nicht gesehen. Hat sie verraten, zeig es. Ich hasse es immer. Ich schaue zum Beispiel jetzt diese VIP-Plätze, die kann ich sehen. Das ist extrem gut. Hast du auch diese Beugen? Das ist schon besser. Ist vorbei. Meine Damen und Herren, wir reden lang. Meine Damen und Herren, Sieg durch Submission, Rear Neck Choke für die blaue Ecke. Leute, dürfte ich eine Minute eure Aufmerksamkeit bitte? Eine Minute nur, gell? Das hier alles ist Salat, im Vergleich zu dem, was ich erreichen möchte. Und ich werde es erreichen. Ich will ganz nach oben. Ganz nach oben. Und auf dem Weg ganz nach oben erwarten mich Kämpfer, die keine Gnade kennen, die keine Angst riechen. Nicht sowas. Und ich werde mich mit den allen messen. Unterstützt mich, folgt mir. Ich verspreche euch, ich werde sie alle nach eurem Hut schlagen. Danke, schönen Abend noch. Na gut, das war meine Ansage, meine Damen und Herren. Also, folgt dem Tamerlan Dadai, folgt ihm, unterstützt ihn. Hoffen wir auf tolle Kämpfe in Zukunft. Sehr gut.